3 Gründe für eine zweite Katze. Grund 1: Gesellschaft. Deine bestehende Katze wäre nicht mehr allein, wenn du zum Beispiel bei der Arbeit bist. Grund 2: Spielkamerad. Deine Katze hätte immer einen Artgenossen zum Spielen. Sie wäre so ausgelasteter und zufriedener. Grund 3: Doppelte Liebe. Eine Katze gibt dir schon viel zurück. Wie wäre es, wenn dir gleich 2 Katzen ihre Liebe schenken? Aber denk dran, bei der Entscheidung, ob zweite Katze ja oder nein, geht das Wohl deiner Katze immer vor.